Dieses zum Kauf angebotene, gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Italien. 1975 wurde dieses Einfamilienhaus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Das Haus bietet eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern. Das Gebäude hat einen Kaufpreis von 160.000 €. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.